Ein Sonnett von Paul Fleming ungefähr 1641 An sich Sei dennoch unverzagt, gib dennoch unverloren, Weich keinem Glück nicht, steh höher als der Neid, Vergnüge dich an dir und achte es für kein Leid, Hat sich gleich wieder dich Glück, Ort und Zeit verschworen. Was dich betrübt und labt, halt alles für erkoren, Nimm dein Verhängnis an, lass alles unbereut, Tu, was getan muss sein, und eh man dir's gebeut, Was du noch hoffen kannst, das wird noch stets geboren. Was klagt, was lot man doch, sein Unglück und sein Glücke Ist ihm ein jeder selbst. Schau alle Sachen an, dies alles ist in dir. Lass deinen Eitlen warn, und ehe du fördergehst, Wer sein Selbstmeister ist und sich beherrschen kann, Dem ist die weite Welt und alles untertan.